Amerika. Das Land der Freiheit. Und wenn ich dir sagen würde, dass der amerikanische Traum existiert, aber nicht so, wie du es dir vorstellst. Es gibt Orte in den Vereinigten Staaten, die nur wenige kennen. Orte, die der Logik widersprechen, die faszinierende Geheimnisse verbergen. Aber Achtung, was du hier sehen wirst, könnte deine Sichtweise für immer verändern. Du bist kurz davor, die 10 unglaublichsten Orte der Vereinigten Staaten zu entdecken. Und am Ende dieses Dokumentarfilms wird deine Wahrnehmung des amerikanischen Traums nie mehr dieselbe sein. Bereit, die Vereinigten Staaten auf eine Weise zu sehen, die dir noch niemand erzählt hat? Dieses Land, weit und vielfältig, wurde auf Idealen gegründet, die bis heute nachhallen. Ein Land der Träume, wo alles möglich scheint. Ein Land der Gegensätze und unendlichen Möglichkeiten, ist die Bühne für einige der größten kulturellen, historischen und natürlichen Wunder der Welt, die seit ihrer Gründung den Geist von Freiheit und Gelegenheit tragen. Jede Ecke des Landes birgt faszinierende Geschichten, atemberaubende Landschaften und Wahrzeichen, die die amerikanische Identität geformt haben. Nun mach dich bereit, die Seele dieses Landes zu erkunden. Tauche ein in die Szenarien, die Amerika zeichnen, von seinen strahlenden Straßen voller Träume bis zu seinen weiten Horizonten, wo die Natur in ihrer reinsten und unbezähmbarsten Form dominiert. Was wir zwischen diesen Grenzen finden, ist nicht nur Geografie, sondern lebendige Geschichte, immersive Kultur und eine überwältigende Kraft, die die Zukunft weiterhin prägt. Jeder Ort, jede Kultur, jeder Klang und jedes Bild, das wir sehen werden, sind ein Spiegelbild der komplexen Schichten, die die große amerikanische Nation ausmachen. In diesem Dokumentarfilm wirst du durch ein Mosaik von Erlebnissen geführt, das vom Trubel der großen Metropolen bis zur überwältigenden Stille der Berge und Täler reicht. Mach dich bereit, dich zu wundern, zu reflektieren und zu fühlen, während wir die Geheimnisse und Schönheiten eines Landes enthüllen, das immer etwas zu lehren hat. Die Reise, die gleich beginnt, handelt nicht nur von einem Ziel, sie handelt vom Herzen Amerikas selbst. Vom unermüdlichen Trubel der großen Metropolen bis zur Ruhe der entlegensten Landschaften bietet Amerika ein unvergleichliches Spektakel. In jeder Straße, jedem Platz, jedem Feld und Park können wir den Puls der Geschichte spüren, die diese Nation aufgebaut hat. Ein Land, das im Laufe seiner Geschichte gelernt hat, die Kühnheit der Innovation mit der Weite seiner natürlichen Wurzeln auszubalancieren. Aber was macht Amerika und insbesondere New York zu dem Ort, der es heute ist? Welche Geschichten bewahrt sein Boden? Welche Geheimnisse hallen zwischen seinen Bergen, Flüssen und Städten wider? Das werden wir jetzt sehen. Und bevor wir beginnen, überprüfe, ob du unseren Kanal abonniert hast und bereit bist, uns auf dieses Abenteuer zu begleiten. Aktiviere die Glocke für Benachrichtigungen, denn der Weg, der vor uns liegt, ist faszinierend und hat gerade erst begonnen. Unsere Reise beginnt hier, mitten im Herzen der Vereinigten Staaten. Ein gut gehütetes Geheimnis, eine Geschichte, die nur wenige zu erzählen wagen. Mach dich bereit.
Was du gleich entdecken wirst, könnte deine Sicht auf die Stadt, die niemals schläft, verändern. New York, das kulturelle und natürliche Herz der Vereinigten Staaten. Mach dich bereit für eine Reise, die im Zentrum der modernen Welt beginnt, New York. Die Stadt, die niemals schläft, pulsiert vor Energie, Kunst und Geschichte. Ihre Straßen sind weit mehr als Beton und Asphalt. Sie sind die Adern eines lebendigen Organismus, der Kultur, Innovation und Träume atmet. Stell dir vor, du läufst über die Bürgersteige von Manhattan, dem pulsierenden Herzen dieser Metropole. Jede Ecke ist ein Spektakel, von den leuchtenden Schildern am Times Square bis zur majestätischen Architektur des Empire State Buildings. Wusstest du, dass dieses Wahrzeichen in nur 13 Monaten gebaut wurde, selbst mitten in der großen Depression? Das ist eine Leistung, die die amerikanische Widerstandsfähigkeit verkörpert. Während du die Broadway hinuntergehst, kannst du nicht anders, als dich von den Geschichten inspirieren zu lassen, die in den berühmtesten Theatern der Welt erzählt werden. Das Phantom der Oper, Hamilton und so viele andere Inszenierungen sind mehr als nur Shows. Sie sind Fenster zur menschlichen Seele. Im Central Park vereinen sich Kunst und Natur in perfekter Harmonie. Jahrhundertealte Bäume wiegen sich im Klang der Musik von Straßenkünstlern, während der ikonische See sowohl den Himmel als auch die Träume der Vorbeigehenden spiegelt. Und in der Ferne erhebt sich eines der größten Symbole von Freiheit und Hoffnung, die Freiheitsstatue. Majestätisch und imposant erhebt sie ihre Fackel wie ein Leuchtfeuer für die Welt und erinnert uns daran, dass New York immer ein sicherer Hafen für diejenigen war, die einen neuen Anfang suchten. Seit 1886 war dieses kolossale Kunstwerk der erste Anblick für Millionen von Einwanderern, die voller Träume und Unsicherheiten in die Vereinigten Staaten kamen. Ihr Blick zum Horizont scheint zu sagen, dass das Unmögliche für diejenigen, die glauben, nicht existiert. Mehr als ein Denkmal trägt die Freiheitsstatue eine tiefe Bedeutung. Ihre 7 Strahlen repräsentieren die 7 Kontinente und Ozeane, eine Erinnerung daran, dass Freiheit ein universelles Ideal ist. Zu ihren Füßen trägt die Tafel die berühmte Inschrift: Gebt mir eure Müden, eure Armen, eure zusammengekauerten Massen, die danach verlangen, frei zu atmen. Diese Tafel hallt wie ein ewiger Ruf für diejenigen wider, die nach einer besseren Zukunft streben. Zwischen den modernen Wolkenkratzern bleibt sie ein unerschütterliches Zeugnis des amerikanischen Geistes. Und gerade wenn wir denken, dass New York alle seine Geheimnisse offenbart hat, taucht die Erhabenheit der Niagarafälle im äußersten Norden des Staates auf. Hier verändert sich die Szenerie völlig. Es ist, als hätte die Natur selbst beschlossen zu zeigen, dass sie auch eine Künstlerin sein kann. Die Wasser stürzen mit einer Kraft herab, die wie die Stimme Gottes zu hallen scheint, und erinnern uns an die überwältigende Kraft seiner Schöpfung. Kannst du dir vorstellen, wie es für die indigenen Völker gewesen sein muss, die diese Region seit Tausenden von Jahren bewohnten? Für sie waren die Niagarafälle nicht nur ein Naturschauspiel, sondern auch ein heiliger Ort voller Symbolik und Spiritualität. Heute, obwohl die Fälle teilweise durch menschliche Bauwerke gezähmt wurden, bewahren sie noch immer ihre unbezähmbare Essenz. Warst du schon einmal an einem Ort, der dich klein fühlen ließ vor der Größe der Natur? Welches dieser beiden Universen, das urbane New York
oder die wilden Niagara-Fälle fesselt deine Vorstellungskraft am meisten? Wir sind neugierig zu erfahren, wie du diese Wunder siehst. Nun, da wir den Strudel der Niagara-Fälle hinter uns lassen, folgen wir dem Pfad zu einem völlig anderen, aber ebenso lebendigen Ziel. Lass dich von den Lichtern, den Klängen und der Energie eines Ortes mitreißen, wo das Unmögliche täglich zu geschehen scheint. Mach dich bereit, die Stadt zu erkunden, die das Konzept von Unterhaltung und Luxus neu definiert hat. Las Vegas. Wie konnte ein Stück Wüste zu einem der begehrtesten Reiseziele der Welt werden? Welche Geschichten verbergen sich hinter den Lichtern, die niemals erlöschen? Jetzt tauchen wir ein in den Glanz und die Magie der Stadt, die ihren ursprünglichen Ruhm überstiegen hat, um eine Mekka der Träume und Exzesse zu werden. Las Vegas. Die Stadt der Unterhaltung und des Luxus. Mitten in der weiten Wüste Nevadas erhebt sich eine Stadt, die jeder Logik widerspricht. Las Vegas, bekannt als die Stadt der Sünde, ist ein Ort, an dem die menschliche Vorstellungskraft fruchtbaren Boden gefunden hat, um eine Oase aus Luxus, Extravaganz und Spaß zu schaffen. Unter ihren unablässig leuchtenden Lichtern verändern sich Leben, Träume werden wahr oder zerplatzen im Wimpernschlag. Die Geschichte von Las Vegas beginnt bescheiden, als kleiner Zwischenstopp für erschöpfte Reisende in der Wüste. Zu Beginn des 20. Jahrhunderts konnte niemand vorhersehen, was sie werden würde. 1931, mit der Legalisierung des Glücksspiels im Bundesstaat Nevada, begann sich das Schicksal der Stadt zu wenden. Bald erkannten visionäre Unternehmer das Potenzial, etwas viel Größeres zu schaffen. So entstanden die ersten Casinos und Resorts und läuteten eine Ära ein, die das Konzept von Unterhaltung neu definierte. Schau genau hin. Dies ist der Las Vegas Strip, eine der berühmtesten Straßen der Welt, wo die Großartigkeit in jedem Detail steckt. Es ist unmöglich, nicht vom Caesars Palace beeindruckt zu sein, wo römische Säulen und Marmorstatuen die Pracht des antiken Roms heraufbeschwören. Auf der anderen Seite der Straße lädt der Eiffelturm des Paris Las Vegas dazu ein, durch die Straßen eines im Wüstenland nachgebauten Frankreichs zu schlendern. Bei Einbruch der Nacht tanzen die Wasser des Bellagio-Brunnens im Takt klassischer Musik und bieten ein kostenloses Spektakel, das Besucher jeden Alters begeistert. Hinter den auffälligen Fassaden verbergen sich faszinierende Geschichten. Zum Beispiel im legendären Flamingo Hotel, gegründet von Bugsy Siegel, findest du Echos einer Ära, in der Gangster die Wüste in einen Spielplatz für die Elite verwandelten. Die Aura von Geheimnis und Glamour besteht bis heute fort, während die Casinos weiterhin ein zentraler Punkt für diejenigen sind, die ihr Glück herausfordern wollen. Und wenn wir schon von Glück sprechen, wusstest du, dass Las Vegas weit mehr als nur Glücksspiel ist? Die Stadt ist ein Epizentrum einzigartiger Erlebnisse. Von Shows legendärer Künstler wie Celine Dion und Elton John bis hin zu Magiern, die das Publikum die Realität hinterfragen lassen, bietet Las Vegas Unterhaltung, die das Gewöhnliche übersteigt.
Es gibt etwas fast Mystisches in der Art, wie diese Stadt die Herzen ihrer Besucher erobert. Aber es sind nicht nur die funkelnden Lichter, die Las Vegas besonders machen. In der Umgebung der Stadt zeigt sich der Red Rock Canyon als beeindruckender Kontrast. Die Felsformationen mit intensiven Rottönen sind eine Erinnerung daran, dass die Natur ihren Platz inmitten der Moderne bewahrt. Durch seine Pfade zu wandern bedeutet, in eine unberührte Landschaft einzutauchen, wo die Stille nur vom Klang des Windes unterbrochen wird. Es ist schwer vorstellbar, dass nur wenige Kilometer entfernt der Trubel von Las Vegas in vollem Gange ist. Und nun eine Reflexion für dich. Wie wäre es, an einem Ort zu leben, wo das Außergewöhnliche normal ist? Wo jeder Abend wie eine Feier des Lebens wirkt? Das ist die Magie von Las Vegas. Ein Ort, der die Monotonie herausfordert und das Unerwartete feiert. Während wir uns von der Stadt verabschieden, die niemals schläft, achte auf den Übergang von moderner Extravaganz zu den Wurzeln der amerikanischen Geschichte. Unser nächstes Ziel führt uns nach Washington, D.C., einem Ort, wo die Ideale von Freiheit und Demokratie in Marmor und Bronze eingraviert sind. Mach dich bereit, zwischen Monumenten zu wandeln, die die Geschichte einer ganzen Nation erzählen. Ja, Washington, D.C. und seine historischen Monumente. Willkommen in der Hauptstadt der Vereinigten Staaten, Washington, D.C., ein Ort, wo das Gewicht der Geschichte an jeder Ecke spürbar ist. Hier werden die Ideale von Freiheit, Gerechtigkeit und Demokratie in Monumenten verkörpert, die jedes Jahr Millionen von Besuchern inspirieren. Aber lass dich nicht täuschen. Hinter den imposanten Fassaden und glänzenden Marmorflächen verbergen sich Geschichten von Opfer, Mut und Entschlossenheit, die eine Nation geformt haben. Unsere Reise beginnt im pulsierenden Herzen der Stadt, der National Mall, einer weiten Esplanade, umgeben von einigen der ikonischsten Wahrzeichen des Landes. Es ist unmöglich, die Erhabenheit des Kapitols zu ignorieren, des Gebäudes, in dem der Kongress zusammentritt, um Entscheidungen zu treffen, die nicht nur die Vereinigten Staaten, sondern die ganze Welt beeinflussen. Seine weißen Kuppeln spiegeln nicht nur die neoklassische Architektur wider, die von antiken griechischen Tempeln inspiriert ist, sondern auch das Versprechen einer lebendigen und dynamischen Demokratie. Am gegenüberliegenden Ende der National Mall erhebt sich das Lincoln Memorial wie ein Heiligtum, das einem der größten Führer der amerikanischen Geschichte gewidmet ist. Steige die Stufen hinauf und du findest dich vor der kolossalen Statue von Abraham Lincoln wieder, der in einer nachdenklichen Pose sitzt. Seine Worte, die in die umliegenden Wände eingraviert sind, hallen die grundlegenden Prinzipien von Gleichheit und Freiheit wider. Es ist unmöglich, keine Gänsehaut zu bekommen, wenn man die Gettysburg-Rede liest, die bekräftigt, dass alle Menschen gleich geschaffen sind. Und wie wäre es mit einem Sprung in die Zeit? Stell dir vor, du wanderst durch Washington während des Höhepunkts der Bürgerrechtsbewegung in den 1960er Jahren. Das Lincoln Memorial war Schauplatz einer der markantesten Reden der Geschichte. Ich habe einen Traum, gehalten von Martin Luther King Jr. Das Echo dieser Worte hallt nicht nur in den Vereinigten Staaten, sondern auf der ganzen Welt wider, als ein Aufruf zu Gleichheit und Gerechtigkeit. Weiter entlang der Esplanade erreichen wir das World War II Memorial, eine bewegende Hommage an die über 400.000 Amerikaner, die während des Konflikts ihr Leben gaben. Seine zentralen Brunnen und Granitsäulen symbolisieren die Einheit eines Landes, das sich in einem Moment globaler Krise erhob. Während man dort spaziert, flüstert jeder Stein Geschichten von Tapferkeit und Opfer. Nun
erlaube mir, eine direkte Frage zu stellen. Was bedeuten diese Monumente für dich? Selbst für diejenigen, die keine Amerikaner sind, sind diese Gedenkstätten eine universelle Erinnerung an den Wert der Freiheit, die Bedeutung des Kampfes für Ideale und die Auswirkungen, die die Geschichte auf unser Leben hat. Sie laden uns ein, über unsere Rolle als globale Bürger nachzudenken und darüber, wie wir eine gerechtere Zukunft gestalten können. Aber Washington D.C. besteht nicht nur aus Marmor und Bronze. Geh ein Stück weiter und du findest das Weiße Haus, die offizielle Residenz aller amerikanischen Präsidenten seit John Adams. Obwohl es ein Symbol für die exekutive Macht ist, trägt dieses Gebäude auch Momente der Verwundbarkeit. 1814, während des Krieges von 1812, wurde das Weiße Haus von britischen Truppen niedergebrannt. Aber wie der Phönix, der aus der Asche aufersteht, wurde es wieder aufgebaut und symbolisiert die Widerstandsfähigkeit einer jungen Nation. Für Liebhaber von Wissenschaft und Entdeckung ist die Smithsonian-Institution eine unwiderstehliche Einladung. Dieser Museumskomplex beherbergt alles, von der Raumkapsel, die den Menschen zum Mond brachte, bis hin zu Dinosaurierfossilien, die uns Millionen Jahre in die Vergangenheit führen. Egal wie alt du bist oder welche Interessen du hast, die Smithsonian erinnert uns daran, wie weit das menschliche Wissen reicht und wie jede Entdeckung das Potenzial hat, unser Verständnis der Welt zu verändern. Nun eine Warnung. Während du durch Washington wanderst, sei darauf vorbereitet, von tiefen Gefühlen überwältigt zu werden. Es ist, als würde jedes Monument, jedes Denkmal, jeder Stein direkt zu deiner Seele sprechen und dich einladen, über deine eigene Reise und deinen Platz in der Geschichte nachzudenken. Während wir uns von Washington D.C. verabschieden, erwartet uns ein neues Ziel. Unsere nächste Station ist eine der ikonischsten Reisen der Vereinigten Staaten. Eine Straße, die weit mehr ist als Asphalt und Schilder. Mach dich bereit, die legendäre Route 66 zu befahren, wo jede Kurve eine Geschichte erzählt und jeder Kilometer eine Feier des abenteuerlustigen Geistes ist, der Amerika definiert. Route 66. Die Straße der Freiheit. Willkommen auf der Straße, die zur Legende wurde, ein Symbol des amerikanischen Traums und der Freiheit, zu kommen und zu gehen. Die Route 66 ist nicht nur ein Stück Asphalt, sie ist eine Arterie, die mit dem Leben, den Herausforderungen und Triumphen ganzer Generationen pulsiert. Bekannt als die Mutterstraße, verbindet die Route 66 das Herz der Vereinigten Staaten, durchquert 8 Bundesstaaten und enthüllt ein einzigartiges Bild aus Landschaften, Kulturen und Geschichten. Stell dir vor, es ist das Jahr 1926, als die Route 66 offiziell eingeweiht wurde. Damals befand sich das Land in einem tiefgreifenden Wandel. Die Industrialisierung wuchs und das Automobil begann Teil des täglichen Lebens zu werden. Die Straße versprach etwas, das über eine bloße Reise hinausging. Sie repräsentierte die Verbindung zwischen Ost und West, zwischen kleinen Städten und großen Metropolen, zwischen Gegenwart und Zukunft. Greif das Lenkrad und begleite die Reise, die in Chicago, Illinois beginnt. Unter den Wolkenkratzern dieser lebendigen Stadt erhebt sich die Route 66 als Versprechen eines Abenteuers. Durch die Ebenen des Mittleren Westens findest du Städte, die wie in der Zeit eingefroren wirken. Mit ihren klassischen Motels, Neon-Diners und Werkstätten, die Jahrzehnte von Straßengeschichten miterlebt haben. Einer der markantesten Punkte dieser Reise ist Springfield, Missouri, das als Geburtsort der Route 66 gilt.
Hier spürst du den Pioniergeist der Reisenden, die Schotterstraßen und Regen trotzten, um ihre Ziele zu erreichen. Jeder Halt an einer Tankstelle oder einem Restaurant am Straßenrand war eine Gelegenheit, neue Energie zu tanken und Geschichten zu hören. Und wenn wir schon von Geschichten sprechen, erlaube mir, eine zu teilen. Während der großen Depression in den 1930er Jahren war die Route 66 eine Rettungsleine für Tausende von Familien. Viele flohen vor der verheerenden Dürre, die den mittleren Westen der Vereinigten Staaten heimsuchte, insbesondere das Dust Bowl. Mit allem, was sie besaßen, auf alten Lastwagen festgezurrt, machten sie sich auf den Weg nach Kalifornien, auf der Suche nach einer neuen Chance im Leben. Die Route 66 wurde mehr als nur eine Straße, sie war ein Weg der Hoffnung. Während du weiter nach Westen fährst, verändert sich die Straße. Das flache Land des Mittleren Westens weicht den zerklüfteten Landschaften des Südwestens. In Texas findest du die Cadillac Ranch, eine Freiluft-Kunstinstallation, wo klassische Autos im Boden vergraben sind und ein surreales Schauspiel bilden. Weiter in New Mexico und Arizona malen die Wüsten den Horizont mit Rot- und Orangetönen und der Himmel scheint unendlich. Und dann taucht einer der dramatischsten Abschnitte der Route 66 auf, der Grand Canyon. Und obwohl er leicht abseits der Hauptstrecke liegt, ist es ein Muss. Hier offenbart sich die Großartigkeit von Gottes Schöpfung in ihrer ganzen Pracht. Die Gesteinsschichten erzählen eine Geschichte, die Milliarden Jahre zurückreicht. Eine Erinnerung daran, wie klein wir vor der Unermesslichkeit der Natur sind. Aber nicht alles war einfach für die Route 66. In den 1980er Jahren wurde sie offiziell außer Betrieb genommen, ersetzt durch schnellere und effizientere Interstate-Autobahnen. Viele befürchteten, dass die Straße und alles, wofür sie stand, für immer verschwinden würde. Doch wie es bei Legenden der Fall ist, weigerte sich die Route 66 vergessen zu werden. Erhaltungsbewegungen und Enthusiasten schlossen sich zusammen, um den Geist der Mutterstraße am Leben zu erhalten. Heute ziehen restaurierte Abschnitte und revitalisierte Attraktionen weiterhin Reisende aus aller Welt an. Nun erlaube mir, etwas zu fragen. Was bringt dich dazu, die Straße zu nehmen? Ist es der Wunsch nach Freiheit, die Suche nach neuen Erfahrungen? Oder vielleicht, wie viele, die vor dir die Route 66 bereisten, ist es das Bedürfnis, dich selbst neu zu entdecken. Erzähle uns in den Kommentaren. Wir sind neugierig zu erfahren, was du von dieser Reise hältst. Am Ende dieser legendären Reise führt uns die Straße nach Santa Monica, Kalifornien, wo das ikonische Schild End of the Trail das Ende der Route 66 markiert. Die Brise des Pazifiks bringt das Gefühl der Erfüllung mit sich, eine epische Reise vollendet zu haben, aber auch einen Ruf, weiter zu erkunden, zu träumen und intensiv zu leben. Und wenn wir schon von neuen Anfängen sprechen, führt uns unser nächstes Ziel zu einem Ort, der ebenso lebendig wie sonnig ist: Florida. Mach dich bereit, in einen Staat einzutauchen, wo paradiesische Strände, magische Freizeitparks und ein reiches kulturelles Geflecht auf dich warten. Das Abenteuer hat gerade erst begonnen. Nun Florida, das Land der Sonne und der Träume. Willkommen in Florida, einem der ikonischsten Bundesstaaten der Vereinigten Staaten, bekannt als The Sunshine State. Dies ist ein Ort, wo üppige Natur, paradiesische Strände und lebendige urbane Szenarien in faszinierender Harmonie aufeinandertreffen. Jede Ecke birgt epische Geschichten und Szenarien, die wie aus einem Traum wirken. Mach dich bereit,
Ein Ziel zu erkunden, das Reisende aller Altersgruppen und Kulturen fesselt, aber vor allem macht dich bereit, vom Unerwarteten überrascht zu werden. Unsere Reise beginnt an der spektakulären Atlantikküste. Stell dir die goldenen Sandstrände und das kristallklare Wasser von Miami Beach vor. Unter strahlender Sonne pulsiert hier das Leben vor Energie. Über Jahrzehnte hinweg wurde Miami zu einem globalen Symbol für Raffinesse und kulturelle Vielfalt. In den 80er Jahren verwandelte sich die Stadt in einen lebendigen Schmelztiegel lateinamerikanischer Kulturen, insbesondere kubanischer, die ihre Architektur, Musik und Gastronomie prägten. Wusstest du, dass das berühmte Viertel Little Havana weit mehr als nur eine Touristenattraktion ist? Dies ist ein Ort, wo Geschichten von Überwindung lebendig werden. Stell dir die Familien vor, die vor unterdrückerischen Regimen flohen und hier mit wenig mehr als Hoffnung ankamen. Heute hallen die Straßen von Little Havana wieder mit Salsa-Musik, dem Duft kubanischen Cafés und der Energie eines Volkes, das nie den Glauben verloren hat. Und was ist mit Key West, dem südlichsten Punkt der kontinentalen Vereinigten Staaten? Diese bezaubernde Insel ist ein Rückzugsort der Ruhe und Inspiration. Hier fand Ernest Hemingway die Ruhe, um einige seiner bemerkenswertesten Werke zu schaffen. Während wir durch die engen Straßen gehen und an den pastellfarbenen Holzhäusern vorbeikommen, fühlt sich die Zeit langsamer an. Es liegt eine Magie in der Luft, ein Gefühl, in einer eigenen Welt zu sein. Aber Florida besteht nicht nur aus Stränden und lebendigen Städten. Lass uns ins wilde Herz des Staates eintauchen, die Everglades. Dieser weite Sumpf ist ein einzigartiges Ökosystem, Heimat unglaublicher Arten wie dem amerikanischen Alligator und dem Florida-Panther. Dies ist ein Ort, wo die göttliche Schöpfung in all ihrer Komplexität strahlt. Die Landschaft wirkt wie ein lebendiges Gemälde und die Stille wird nur vom Klang der Natur in ihrem reinsten Zustand unterbrochen. Hier möchte ich innehalten und fragen, hast du jemals über die Größe der Natur nachgedacht? Wie ist es möglich, dass inmitten so vieler Moderne und Technologie noch so unberührte und geheimnisvolle Orte existieren? Die Everglades sind eine Erinnerung daran, dass die Schönheit der Schöpfung überall um uns herum ist und darauf wartet, bewundert und geschützt zu werden. Und natürlich können wir nicht über Florida sprechen, ohne seine ikonischen Freizeitparks zu erwähnen. Orlando ist das Epizentrum von Träumen und Vorstellungskraft, mit weltberühmten Orten wie Walt Disney World und Universal Studios. Diese Parks sind nicht nur Touristenziele, sie sind Bühnen der Magie, wo Erwachsene wieder zu Kindern werden und Kinder lernen, dass Fantasie Wirklichkeit werden kann. Eine faszinierende Kuriosität. Als die Universal Studios beschlossen, die Welt von Harry Potter zum Leben zu erwecken, war die Mission klar: Es durfte nicht nur eine Attraktion sein, sondern eine vollständige Immersion. Jeder Ziegelstein des Hogwarts-Schlosses wurde sorgfältig gestaltet, um die Magie der Filme nachzubilden, von den verzauberten Gängen bis zur Gringotts Zaubererbank. Heute ist ein Spaziergang durch die Straßen von Hogsmeade oder das Betreten des Hogwarts-Expresses wie das Durchqueren eines Portals in die Zaubererwelt, wo jedes Detail, jeder Klang und jeder Duft die Besucher mitten in die Geschichte versetzt. Während wir Florida erkunden, stoßen wir auch auf seine reiche Geschichte.
St. Augustine zum Beispiel ist die älteste Stadt der Vereinigten Staaten, 1565 von den Spaniern gegründet. Ihre Kopfsteinpflasterstraßen, Festungen und alten Kirchen erzählen Geschichten von Eroberern, Piraten und Siedlern. Die Festung San Marcos mit ihren Wänden aus Coquina steht noch immer als Zeugnis von Widerstandsfähigkeit und Innovation. Nun, während das Sonnenlicht im kristallklaren Meer spiegelt und die Palmen im Rhythmus des Windes wiegen, ist es Zeit, den Blick auf ein völlig anderes Ziel zu richten. Florida hat uns die Wärme der Sonne, die Magie der Strände und die Kraft menschlicher Widerstandsfähigkeit gezeigt, aber unsere Reise birgt noch eine epische Wendung. Mach dich bereit, die tropische Wärme gegen die eisige Weite zu tauschen. Wir sind kurz davor, eine Reise in den Alaska anzutreten. Ein wildes und majestätisches Territorium, wo das Leben im Rhythmus von Eis und Schnee pulsiert. Dort werden wir die Geheimnisse einer unberührten Welt voller außergewöhnlicher Tiere, atemberaubender Landschaften und Geschichten von Überleben entschlüsseln, die das Verständnis herausfordern. Alaska erwartet uns, ein Reich, wo die göttliche Schöpfung ihre großartigste und geheimnisvollste Form annimmt. Zieh dich warm an, denn wir reisen zu einem Ort, wo die Stille der Berge und das Brüllen der Gletscher uns daran erinnern, wie klein wir vor der Weite der Erde sind. Alaska, ein Reich aus Eis und Wildnis. In der Ferne erstreckt sich der weiße und blaue Horizont in einer Weite, die kein Ende zu nehmen scheint. Willkommen in Alaska, einem gefrorenen Reich, wo der Himmel in Grün- und Lila-Tönen tanzt und der Wind Geschichten einer unberührten Erde erzählt. Hier ist die Majestät der göttlichen Schöpfung greifbar, in jedem imposanten Berg, jedem funkelnden Gletscher und jedem Wesen, das den unbarmherzigen Naturkräften trotzend überlebt. Stell dir vor, du stehst inmitten dieser eisigen Szenerie, wo das Nordlicht den Himmel mit einem surrealen Spektakel erleuchtet. Es ist, als hätte Gott ein Bild direkt am Himmel gemalt, das uns in Ehrfurcht vor der Größe seiner Schöpfung zurücklässt. Und in diesem Moment erkennst du, dass Alaska nicht nur ein Ort ist. Es ist ein Erlebnis, das deine Seele verändert. Seit Tausenden von Jahren bewohnen die Ureinwohner Alaskas, wie die Völker Inupiat und Yupik, diese Länder und entwickelten eine tiefe spirituelle Verbindung mit der sie umgebenden Umwelt. Mit ihren nachhaltigen Jagd- und Fischereipraktiken gelang es ihnen nicht nur zu überleben, sondern in einem der feindlichsten Lebensräume der Welt zu gedeihen. Stell dir ein schneebedecktes Dorf vor, wo Iglus und Holzhütten Geschichten beherbergen, die von Generation zu Generation weitergegeben wurden. Stell dir den täglichen Kampf vor, Robben auf dem Eis zu jagen oder Lachse in gefrorenen Flüssen zu fischen. Jede Mahlzeit hier ist ein Tribut an die menschliche Widerstandsfähigkeit, eine Feier der Anpassungsfähigkeit, die nur als göttliches Geschenk erklärt werden kann. Und hier leben die ikonischsten Bewohner dieser Erde, Grizzlybären, die Lachse in reißenden Flüssen fischen. Die Weißkopfseeadler, die majestätisch am Himmel schweben. Die Elche, die lautlos durch schneebedeckte Wälder ziehen. Jedes Wesen hier scheint perfekt an eine Umgebung angepasst, die ebenso schön wie unbarmherzig ist.
Kannst du dir einen fast 3 Meter großen Grizzlybären vorstellen, mit Krallen scharf wie Klingen, der sich dennoch mit der Anmut eines Tänzers bewegt? Oder die Vision eines einsamen Wolfs, der unter dem Vollmond in völliger Abgeschiedenheit heult? Diese Momente sind nicht nur schöne Szenen, sie sind Erinnerungen an das empfindliche Gleichgewicht, das das Leben auf der Erde erhält. Und dann kommt die Nacht und Alaska bietet eines der größten Spektakel der Erde, das Nordlicht. Stell dir vor, du schaust zum Himmel, während lebendige Farben sich winden und drehen, als würde das Universum selbst deine Existenz feiern. Dieses Phänomen ist nicht nur wissenschaftlich, es ist spirituell. Es ist unmöglich, keine stille Ehrfurcht zu empfinden, eine Anerkennung, dass wir vor etwas viel Größerem stehen. Wenn es einen Ort gibt, an dem du die Gegenwart Gottes spürbar fühlst, dann hier in Alaska. Jedes Detail, von der Weite der Gletscher bis zur Widerstandsfähigkeit der Kreaturen, die diese Erde bewohnen, weist auf ein Meisterwerk hin, das nur von göttlichen Händen geschaffen sein kann. Als Erzähler ist es meine Verantwortung, dies nicht nur zu beschreiben, sondern dich bei jedem Wort spüren zu lassen. Aber jetzt wird es Zeit, sich aufzuwärmen. Den schneidenden Frost gegen sonnenverwöhnte Strände und die lebendige Energie eines Staates zu tauschen, der Innovation und Glamour symbolisiert, macht dich bereit, nach Kalifornien zu reisen, wo die Berge auf das Meer treffen und Träume in einem Ort Wirklichkeit werden, der nie aufhört zu strahlen. Lass uns gemeinsam das nächste Kapitel dieser epischen Reise entdecken. Kalifornien, der Glanz der Sonne und Innovation. Unter dem strahlend blauen Himmel, wo die Sonne nie zur Ruhe zu kommen scheint, ruft Kalifornien mit seinem unwiderstehlichen Charme: Es ist ein Land, wo der goldene Glanz der Strände auf den schimmernden Geist technologischer Innovation trifft. Hier werden Träume geboren und lebendig, sei es in den Wellen des Pazifiks oder in den Werkstätten des Silicon Valley. Willkommen in Kalifornien, einem Ort, wo üppige Natur und menschlicher Einfallsreichtum in perfekter Harmonie aufeinandertreffen. Seit der Zeit des Goldrausches ist Kalifornien ein Symbol für Möglichkeiten. Stell dir Männer und Frauen vor, die Wüsten und Berge durchquerten auf der Suche nach einem schimmernden Versprechen, unvorstellbare Herausforderungen meisterten, um das zu erreichen, was sie Eldorado nannten. Es war nicht nur das physische Gold, das sie suchten, sondern die Chance, ihr Leben zu verändern. Diese Energie besteht heute noch. Wenn du in diesem Staat ankommst, spürst du die Vibration eines Ortes, der ständig die Zukunft neu erfindet. Von der ikonischen Golden Gate Bridge, die als Zeugnis menschlicher Ingeniosität aufragt, bis zu den ruhigen Weingütern des Napa Valley, erzählt jeder Winkel Kaliforniens eine Geschichte von Träumen und Errungenschaften. Die kalifornische Küste ist ein Spektakel für sich. Stell dir vor, du spazierst über den goldenen Sand von Santa Monica oder betrachtest den Sonnenuntergang in Malibu, wo der Horizont in Orange- und Rosatönen zu schmelzen scheint. Und natürlich die riesigen Wellen von Mavericks, wo Surfer das Unmögliche in einem Tanz mit dem Ozean herausfordern. Es gibt etwas Transformierendes darin, den Pazifik zu betrachten. Es ist, als würdest du in die Ewigkeit schauen. Das Rauschen der Wellen und der salzige Duft des Meeres erinnern uns an die Weite von Gottes Schöpfung und an unsere Kleinheit angesichts solcher Größe.
Wenn es einen Ort gibt, der Kalifornien symbolisiert, dann ist es Hollywood. Stell dir die Aufregung vor, über den Walk of Fame zu laufen, wo die Namen, die die Unterhaltungsindustrie geprägt haben, wie Sterne unter deinen Füßen leuchten. Denk an die Filmstudios wie Universal und Warner Bros., wo Geschichten, die Generationen verzaubert haben, zum Leben erweckt wurden. Aber Hollywood ist mehr als nur Glamour. Es ist das Epizentrum der Kreativität, ein Ort, wo Geschichten mit Sorgfalt gewoben werden, um zu inspirieren, zu bewegen und zu transformieren. Und als Geschichtenerzähler kann ich nicht anders, als eine besondere Verbindung zu diesem Land zu fühlen, das die Kraft der Erzählung feiert. Nun reisen wir nach Norden, zu einem Ort, wo die Zukunft nicht nur vorgestellt, sondern gebaut wird. Silicon Valley ist die Wiege technologischer Innovation, ein Ort, wo brillante Köpfe zusammenkommen, um die Werkzeuge zu schaffen, die die moderne Welt prägen. Stell dir Garagen vor, die sich in Erfindungslabore verwandelten, wo Unternehmen wie Apple, Google und Tesla begannen. Denk an die Programmierer und Ingenieure, die unermüdlich daran arbeiten, die Probleme von morgen zu lösen. Dies ist ein Ort, wo Kreativität und Technologie aufeinandertreffen, um die Welt zu verändern. Und wir können nicht über Kalifornien sprechen, ohne seine üppige Natur zu erwähnen. Der Yosemite Nationalpark mit seinen beeindruckenden Riesen, Mammutbäumen und Wasserfällen, die in atemberaubenden Kaskaden herabstürzen. Es ist ein lebendiges Zeugnis von der Majestät der göttlichen Schöpfung. Stell dir vor, du wanderst zwischen Bäumen, die über 2000 Jahre alt sind. Sie sind nicht nur Zeugen der Zeit, sondern auch Symbole von Widerstandsfähigkeit und Überleben. Und wenn du durch das Blätterdach zum Himmel blickst, fühlst du eine tiefe Verbindung zu etwas Größerem, etwas Ewigem. Kalifornien ist mehr als nur ein Bundesstaat. Es ist eine Geisteshaltung. Es ist ein Ort, der uns herausfordert, groß zu träumen, hart zu arbeiten und niemals aufzugeben. Sei es in der Weite seiner Landschaften oder in der ansteckenden Energie seiner Städte, Kalifornien erinnert uns daran, dass das Unmögliche nur eine Frage der Perspektive ist. Nun lassen wir den sonnigen Glanz Kaliforniens hinter uns und reisen zu einem Land, wo Wasser und Wildnis in Harmonie tanzen. Die Region der großen Seen erwartet uns mit ihren weiten Wasserflächen, ihrer reichen Biodiversität und Geschichten der Verbindung zwischen Mensch und Natur. Mach dich bereit, die aquatischen Wunder eines der beeindruckendsten Ökosysteme Nordamerikas zu erkunden. Lass uns gemeinsam losgehen. Bevor wir diese unglaubliche Reise zu den großen Seen fortsetzen, ein kurzer Hinweis. Hast du schon überprüft, ob du unseren Kanal abonniert hast? Hier bei Unser Planet begleitest du epische Dokumentarfilme, die die faszinierendsten Orte der Welt mit atemberaubenden Bildern erkunden. Klicke jetzt auf den Abonnieren-Button und stelle sicher, dass du die nächsten Episoden dieser unvergesslichen Reise nicht verpasst. Nun gut. Mach dich bereit, die aquatischen Wunder eines der beeindruckendsten Ökosysteme Nordamerikas zu erkunden. Lass uns gemeinsam losgehen. Die Region der großen Seen, Wunder aus Wasser und Leben. Willkommen zu einem der faszinierendsten Wunder Nordamerikas, einem Ort, wo Wasser zur Poesie wird und das Leben in einem Spektakel der Biodiversität tanzt, die Region der großen Seen. Dieses weite System aus Süßwasser, das 5 Hauptseen umfasst, Superior, Michigan, Huron, Erie und Ontario, ist ein natürliches Juwel, das Grenzen und Generationen überschreitet. Die großen Seen sind nicht nur eine natürliche Ressource, sie sind eine lebendige Geschichte. Stell dir vor Tausenden von Jahren schnitzten die unbarmherzigen Kräfte der Gletscher diese gigantischen Wasserbecken.
Als das Eis schließlich zurückwich, hinterließ es ein Vermächtnis von Schönheit und Zweck. Diese Seen sind so riesig, dass, wenn du an ihrem Ufer stehst, der Horizont unendlich wirkt, wie ein Ozean. Für die indigenen Völker Amerikas waren diese Gewässer mehr als nur eine Lebensgrundlage, sie waren heilig. Ein Geschenk Gottes, das geschützt und verehrt werden musste. Die ersten Nationen, die diese Region bewohnten, hinterließen tiefgehende Geschichten, die bis heute an den Ufern dieser Seen widerhallen. Der größte der 5 Seen, der Superior, ist eine Naturgewalt. Seine kristallklaren Wasser spiegeln den Himmel wie ein perfekter Spiegel, verbergen aber auch unergründliche Geheimnisse. Mit einer maximalen Tiefe von über 400 Metern ist er der tiefste und kälteste der großen Seen und beherbergt eine beeindruckende Vielfalt an Meeresleben. Erlaube mir, eine faszinierende Kuriosität zu teilen. Der Lake Superior enthält so viele Schiffswracks, dass er als Friedhof der großen Seen bezeichnet wird. Jedes Wrack ist eine Zeitkapsel, die Geschichten von unbarmherzigen Stürmen und unterbrochenen Reisen erzählt. Nun schließe für einen Moment die Augen und stell dir die unglaubliche Vielfalt des Lebens vor, die in diesen Gewässern gedeiht. Von kleinen Süßwasserfischen bis zu majestätischen Vögeln wie dem Weißkopfseeadler sind die großen Seen ein Paradies für Biodiversität. Aber nicht nur die Wildnis gedeiht hier. Ganze Gemeinschaften hängen von diesen Gewässern für ihr Überleben ab. Wusstest du, dass diese Seen Trinkwasser für über 40 Millionen Menschen liefern? Es ist eine Erinnerung daran, wie die Natur selbst in ihrer Großartigkeit auch verletzlich ist. Unsere Verantwortung ist es, diese göttliche Schöpfung zu schützen, die uns so viel gibt, ohne etwas dafür zu verlangen. Erlaube mir, etwas mit dir zu teilen. Die Region der großen Seen ist eine Einladung zur Reflexion. Während wir an ihren Ufern entlang gehen oder auf ihren Wassern segeln, werden wir daran erinnert, dass wir mit etwas viel Größerem als uns selbst verbunden sind. Jeder Wassertropfen, jedes lebendige Wesen ist Teil eines Ökosystems, das vom Gleichgewicht abhängt. Und wir, als Teil der Schöpfung, haben die Pflicht, dieses Gleichgewicht zu schützen. Nun lassen wir die ruhigen und üppigen Gewässer der Region der großen Seen hinter uns, um eine neue Reise anzutreten. Unser nächstes Ziel ist ein Ort, wo die Erde buchstäblich atmet. Celeste, mach dich bereit, den Yellowstone Nationalpark zu erkunden. Ein Wunder der Natur, wo Geysire, heiße Quellen und eine lebendige Wildnis auf uns warten. Sei bereit, von der Kraft und Schönheit eines der ältesten und faszinierendsten Ökosysteme der Erde überrascht zu werden. Lass uns diese epische Reise gemeinsam fortsetzen. Yellowstone Park, ein Wunder der Natur. Wenn man von Yellowstone spricht, spricht man nicht nur von einem Nationalpark. Wir sprechen von einem natürlichen Heiligtum, einem Ort, wo die Erde pulsiert, atmet und uns in jedem Moment an die majestätische Kraft der göttlichen Schöpfung erinnert. Willkommen in Yellowstone, einem wahren Wunder der Natur. Stell dir das Jahr 1872 vor. Die Vereinigten Staaten, noch in voller Expansion, beschlossen, ein weites Gebiet von 8.982 Quadratkilometern zu schützen, reich an natürlichen Schätzen und einzigartigen geologischen Phänomenen.
So wurde Yellowstone zum ersten Nationalpark der Welt, ein Meilenstein in der Geschichte des Umweltschutzes. Hier tanzen die Geysire in unwahrscheinlichen Choreografien. Heiße Quellen malen Landschaften, die Kunstwerken würdig sind. Und die Wildnis erinnert uns daran, dass wir uns in einem wilden Territorium befinden, wo der Mensch nur ein weiterer Besucher ist. Lass uns mit dem Klang der Erde beginnen. Schließe für einen Moment die Augen und stell dir das Donnern eines ausbrechenden Geysirs vor. Old Faithful, der berühmteste unter ihnen, schleudert kochende Wasserstrahlen über 30 Meter hoch, mit einer fast übernatürlichen Pünktlichkeit. Es ist, als würde die Erde mit uns kommunizieren und ihre Kraft und Vitalität zeigen. Wusstest du, dass Yellowstone mehr als 60% der Geysire der Welt beherbergt? Diese Phänomene sind eine Erinnerung daran, dass wir auf einem riesigen, schlafenden Vulkan stehen, einer vulkanischen Caldera, die theoretisch die Geschichte der Menschheit verändern könnte, wenn sie erwacht. Aber keine Sorge, jeder Ausbruch der Geysire ist ein kontrolliertes Spektakel, fast wie eine Erleichterung für die unter unseren Füßen verborgene Kraft. Stell dir nun ein weites Feld vor, wo Bisons friedlich grasen, unberührt vom Trubel der modernen Welt. Yellowstone ist die Heimat einer der größten Bisonpopulationen Nordamerikas. Diese majestätischen Riesen, die fast ausgestorben waren, sind ein Symbol für Widerstand und Erneuerung. Und die Wölfe, sie sind die Dirigenten dieser wilden Symphonie. Ihre Wiedereinführung in Yellowstone in den 1990er Jahren veränderte das gesamte Ökosystem des Parks. Sie kontrollieren die Populationen von Hirschen und Elchen, ermöglichen der Vegetation, sich zu regenerieren und schaffen Gleichgewicht. Es ist, als würde die Hand des Schöpfers die verlorene Harmonie wiederherstellen. Lass uns nun zu den heißen Quellen wandern. Die Grand Prismatic Spring ist die größte von allen und vielleicht die hypnotisierendste. Ihre lebendigen Farben, die von tiefem Blau bis zu flammendem Orange reichen, werden von thermophilen Mikroorganismen geformt, die in extremen Temperaturen gedeihen. Wenn das kein Meisterwerk der Schöpfung ist, was dann? Jede Farbe, jedes Detail erinnert uns daran, dass Gott der größte Künstler ist, fähig, Schönheit selbst unter den herausforderndsten Bedingungen zu erschaffen. Lass mich direkt sein. Yellowstone ist eine Einladung zur Demut. Es ist unmöglich, seine Pfade zu gehen, ohne das Gewicht unserer Bedeutungslosigkeit angesichts der göttlichen Größe zu spüren. Jeder Geysir, jedes Tier und jede Landschaft fordern uns auf, darüber nachzudenken, was wirklich zählt. Hast du das schon einmal gefühlt? Warst du jemals vor etwas so Großartigem, dass deine einzige Reaktion Dankbarkeit war? Aber unsere Reise endet hier nicht. Wenn Yellowstone das wilde Herz der Erde ist, ist unser nächstes Ziel der pulsierende Schlag des Pazifiks. Mach dich bereit, in ein Archipel einzutauchen, wo die Natur in allen Farben und Formen singt. Hawaii, mit seinen goldenen Sandstränden, aktiven Vulkanen und einer Kultur, die ihre Wurzeln atmet, erwartet uns. Lass uns gemeinsam die unberührte Schönheit dieses Paradieses erkunden. Schnall dich an. Hawaii wird ein Erlebnis wie kein anderes. Hawaii, die unberührte Schönheit des Pazifiks. Stell dir einen Ort vor, wo der Himmel das Meer küsst, wo Vulkane die Erde mit ihren ursprünglichen Kräften formen und wo die Kultur mit der Energie ihrer Vorfahren pulsiert. Willkommen in Hawaii,
einem Archipel, das weit mehr ist als paradiesische Strände. Es ist ein wahres Heiligtum der göttlichen Schöpfung. Hawaii wurde aus Feuer geboren. Vor Millionen von Jahren begann ein Hotspot unter der Erdkruste, Inseln aus Vulkanausbrüchen zu formen. Dieser Prozess ist noch immer im Gange. Mit dem Kilauea, einem der aktivsten Vulkane der Welt, der neues Land schafft. Denk einen Moment darüber nach. Während wir sprechen, wird Land direkt vor unseren Augen erschaffen. Ist es nicht faszinierend, etwas so Ewiges zu erleben? Die hawaiianischen Inseln, insgesamt 8 Hauptinseln, bilden einen der isoliertesten Orte der Welt, mitten im Pazifik gelegen. Und diese Entfernung vom Festland macht Hawaii so einzigartig. Eine unvergleichliche Biodiversität, Arten, die nur hier existieren, und Landschaften, die wie aus einem Traum wirken. Aber was Hawaii wirklich besonders macht, sind nicht nur seine natürlichen Schönheiten, sondern der Geist seines Volkes. Aloha geht über eine Begrüßung hinaus. Es ist eine Lebensphilosophie, eine Einladung, mit Respekt, Liebe und Harmonie mit dem Nächsten und der Natur zu leben. Wusstest du, dass Hawaii eine reiche und oft unbekannte Geschichte hat? Vor der Ankunft der Europäer wurde das Archipel von Königen und Königinnen regiert, die das Gleichgewicht mit der Umwelt verehrten. Das Kapu-System zum Beispiel regulierte Fischerei und Landwirtschaft, um sicherzustellen, dass die Ressourcen für zukünftige Generationen erhalten blieben. Es ist unmöglich, über Hawaii zu sprechen, ohne seine Vulkane zu erwähnen. Der Nationalpark der Vulkane auf der Big Island ist ein atemberaubendes Spektakel. Hier kannst du über erstarrte Lavafelder wandern, die Wärme der Erde spüren und die anhaltende Kraft Gottes in Aktion erleben. Der Vulkan Mauna Loa, der größte der Welt nach Volumen, erhebt sich wie ein stiller Riese, während der Kilauea seine Kraft in ständigen Eruptionen zeigt. Die Verbindung zum Göttlichen ist greifbar. Es ist, als würden wir die Schöpfung des Genesis in Echtzeit erleben. Neben den Vulkanen ist Hawaii ein Paradies der Biodiversität. Dichte tropische Regenwälder bedecken die Inseln, Heimat von Vögeln wie dem Nene, einer Gansart, die nur hier existiert. Und der Ozean, er ist eine Welt für sich. Die kristallklaren Gewässer Hawaiis beherbergen bunte Korallen. Meeresschildkröten, Buckelwale, die Tausende von Kilometern reisen, um in den warmen Gewässern der Region zu gebären. Stell dir vor, du bist auf einem Boot und hörst den Gesang eines Wals, der durch den Ozean hallt. Es ist unmöglich, sich angesichts solcher Größe nicht zu bewegen. Ich muss gestehen, während ich über Hawaii schrieb, fühlte ich eine tiefe Verbindung zur Idee, dass dieses Archipel eine greifbare Erinnerung an die Sorgfalt und Kreativität Gottes ist. Jedes Detail, vom Fluss der Lava bis zur Bewegung der Wellen, ist ein Zeugnis der Vollkommenheit der Schöpfung. Und du, hast du dich jemals gefragt, wie wäre es, an einem Ort zu wandeln, wo die Erde noch immer geformt wird, wo jeder Winkel der Natur Geschichten von Ewigkeit zu flüstern scheint?
Hier hast du gesehen, dass die Vereinigten Staaten von Amerika weit mehr sind als Wolkenkratzer und Autobahnen. Die Großartigkeit der Städte vermischt sich mit der Erhabenheit der Natur. Jedes Ziel, das wir erkundet haben, enthüllte wenig bekannte Geheimnisse, überraschende Geschichten und atemberaubende Landschaften. Aber die Reise endet hier nicht. Abonniere unseren Kanal und entdecke das Außergewöhnliche auf der ganzen Welt. Nun mach dich bereit, die 10 verborgenen Wunder der Niederlande zu entdecken, die bereits auf dem Bildschirm auf dich warten. Klicke jetzt und entdecke eine überraschende Seite dieses faszinierenden Landes. Orte, die der Logik widersprechen, Schönheiten, die unwirklich erscheinen und Kuriositäten, die deine Aufmerksamkeit bis zur letzten Sekunde fesseln werden. Lass das nächste Kapitel deiner Neugier nicht warten. Bis bald, eine Umarmung und bis zur nächsten Reise.